So, machen wir eine kleine Unterbrechung. Vielleicht haben ein paar ganz smarty junge Leute gemerkt. Geht's weiter? Ich habe noch keinen Platz, das ist eine schlechte Idee gewesen. Sollen wir einfach ein bisschen treffen lassen? Wie kann ich machen, dass der Typ dort den richtigen Weg geht? Gar nicht, das ist die Antwort. Ich könnte sterben, zum Beispiel. Das ist immer eine gute Idee. Ah. Hey, der hat mich, glaube ich, schon mal so übelst aufgeregt. Ich glaube, ich kann einen von denen verschieben. Ja. Awesome! Tun wir mal sichern und fortsetzen. Wir kommen zum Boss. Geschichte. Geschichte gar nicht. Nein, eigentlich, der Boss wäre eigentlich gar nicht so ungeil. Weil das ist eigentlich von einem Boss, wo man studieren. Wo nicht einfach noch kannst draufkloppen, wie beim letzten, wo ich einfach mal so zwei Hits kaputt geschlagen habe. Sondern einer, wo man wirklich muss studieren. Aber das Problem ist halt eben, ja. Es ist nicht so einfach. Und das heißt für mich, ein bisschen studieren. Nein, das ist eigentlich nicht das Problem. Aber ja, es ist halt ein bisschen langwieriger, wenn man es mal so will ausdrücken. Ich würde jetzt gern mit vollem Leben zu dem Boss gehen. Mach ich ein Herzchen. Komm schon. Da ist nochmal das Herzchen drin. Komm schon. Ah. Dann halt da. Herzchen sammeln, während ich angegriffen werde von einem. Ja, ich sterbe jetzt gerade wieder. Das ist ganz gescheit. Super gemacht. Oh. Nein. Du willst das doch gar nicht. Das sind wirklich. Du scheiß Ding, hör auf, mich abschießen. So. Verhältnis geklärt. Ah, zeitgleich Spiel, Teil, Ursprungsform, bla bla, Seele krass. Ich habe nicht gewusst, dass meine Seele so fein ist. Was ich auch lustig finde, die Bubbelblase-Ding, also ich weiß nicht, ob man da auch schon was verschieben kann. Ich glaube, man muss nicht. Einmal. Aber sehr lustig, wenn man kann. Also die Bubbelblase-Dinger da, die ergeben ja den Fett sich. Aber wenn jetzt im nächsten Level quasi, wo jetzt kommt, ergeben ja die so drei kleine dann wieder ein fetter Sieg. Und das ist ein bisschen strange. Aua. Okay, ich kann euch verbinden. Jetzt hört mal auf, mich abschießen. Und du auch. Schon. Gut. Au. Okay. Okay, wir sind komplett weg. Oh Gott. Okay. So, nächstes Level. Und wir haben immer noch 4 3/4 Herzen. Das finde ich äußerst prickelnd. La question. Wie mache ich da am gescheitsten? Kann ich das Ding so viel verschieben, wie ich will? Ich will nicht. Aua. Weißt du, dass der mich abschießt, macht es auch nicht sehr viel einfacher. So. Und jetzt. Nein, das war nicht so ganz richtig gewesen. Probieren wir es nochmal so. Jetzt, hör mal auf! Ich muss dich schon aufhalten. Ah! Ach Gott. Danke. So. Erstes Level. Oh Gott. Es sind zum Glück nur. Nein. Ich würde sagen, es sind zum Glück nur zwei, sind sie mir nicht gewesen. Und ich habe schon wieder so wenig Leben. Yay, awesomeness. Kann ich das Ding woanders verschieben? Ich kann nicht. Gehen wir nochmal auf der Fettviech da. Und jetzt gehen wir mal da rüber. Danke. So. Was mache ich jetzt mit dir? Kann ich das Ding da verschieben? Kann ich nicht. Aber ich tue es mal da über. Dann kann ich es dort verschmelzen, gut. Ja, so ähnlich. Also in der Theorie ist der Plan klar. In der Praxis ist er noch nicht so ganz umgesetzt. Jetzt! Hör mal auf, mich abschiessen. Oh Gott. Gott, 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 Gott. Ihr könnt zusammen, oder? Komm schon. Irgendwer müsst ihr zusammen gehen. Ihr müsst. Ich bin so blöd. Wieso genau habe ich das gemacht? Ich weiß es nicht. Ich weiß es wirklich nicht. Ich könnte den Gegner jetzt schon lange fertig haben. Falls es seine letzte Form ist. Was ich glaube. Weil der hat schon mehr als 3 Hits ausgehalten. Und das ist ja nicht ganz üblich, hey? In dem Genre. Wenn man so schön sagt. Und ja, ich weiß, dass es Genre heißt. Es ist nur ein bisschen Jux und Dollerei, hey? Wenn man so schön sagt. Machen wir wieder das Übliche. Da ein bisschen Zeug sammeln. Quasi kein. Und warum das Viech sich ab und zu mal im Boden reinschraubt, so. Sehe ich auch nicht ganz, aber ja, jedem das seine. So, und jetzt schieß mir ab. Ich weiß, du willst es. Jetzt kann ich nämlich einfach da so mal schauen, ob das Ding hebt. Ja, brav. Du kannst auch sterben. Danke. Jetzt kann ich nämlich da in Ruhe den Scheiß abgrasen. Aber ist mir ganz blöd. Ah! Hör auf! So. Fast volles Leben. Ich denke, das ist gut. Ja, kleines Spiel, blablabla. Das ist ein bisschen wieder Jigsaw. Weißt du so, oder? Ich habe die Film nie gesehen. Der Typ ist so. Ich muss sagen, ich kann mit diesen Filmen nicht viel anfangen. Also einfach, ja. Das ist einfach ein bisschen sinnlos für mich. Dankeschön. Hör auf mich mit Blitzen schleudern. Stirb. So, das geht doch. So kommen wir ins Geschäft. Nicht einmal ein bisschen Leben verloren habe ich. Nicht einmal ein bisschen. So, absolut, dass du mich abschieden willst. What the hell? Das war da ein interessanter Glitch gewesen. Oh. Kann ich? Ach, aber da kann ich. Weil ich kann alles. So, und jetzt haben wir die wieder zusammenbasteln. So, da geht doch famos. Wir haben noch kein Leben verloren. Interessant, interessant. Aua. Ah, ja. Kein Leben verloren und so. Das sage jetzt einfach nicht dazu. Ich glaube, die Meinung wäre, dass man die Level so macht, also dass man es möglichst die gleiche Linie bekommt und dann merged. So, Merchandise. So. Man denkt, das ist fertig, ist man aber noch nicht. Hey, da geht aber voll schnell fertig. Wow, okay. Das ist neu, aber nicht ganz unpraktisch. Hätte ich sicher auch. So mag ich das, so mag ich das, so mag ich das. Komm schon, du bist. Wo genau? Von mir aus bist jetzt tot. Endlich! Warum das der jetzt an der Wand entlang ist, frag mich nicht. Aber es hat uns geholfen. Also finde ich das gut. Und wir haben den Dungeon abgeschlossen. Du erhältst die heilige Erde, eine Essenz der Zeit. All jenes, was schlafend im Schoß der Natur ruht, weiß von der nährenden Wärme dieser heiligen Erde. Das ist aber süß. Eigentlich ziemlich praktisch, wenn man da in echt hätte. Kann man den Welthunger stillen. Nach Essen. Vielleicht auch anderem Zeug. Ach, hallo Marco Baum. Hey Süße. Komme, ich höre noch immer das Echo einer Essenz von nahe des Kugelkamms. Oh, ich glaube, es kommt jemand. Hä? Ich habe einen neuen Tunnel gegraben und bin hier gelandet. Hey, was machst du denn hier? Weißt du schon, es gibt tolle Spiele auf dem Kugelkamm. Du solltest auch mal vorbeisehen. Ja, ich würde sagen, da machen wir in der nächsten Folge. Das ist, glaube ich, der neue Tunnel oder so. Ja. Und ich würde sagen, ich hoffe, euch hat's gefallen. Schreibt mal in die Kommentare, wie ihr es findet, wegen, dass ich Parts jetzt einfach ohne jedes Mal neu Hallo sagen mache. Und ja, schaltet das nächste Mal wieder ein bei The Legend of Zelda: Oracle of Ages. Tschüss.